Ein so, wie Sie sich kennengelernt haben, das ist eine Schande, aber wir scheinen glücklich zu sein. Das neumodische Zeug, das ist schlecht und es ist Zeit, dass ich euch von den alten Sagen berichte. Denn vor langer, langer Zeit hat oben viel Zwietracht geherrscht. Fremde Männer, Ritter von einander Grenzen haben unsere Heimat überfallen. Und genau so eine Fremde, wie du eine bist, hat unser Dorf ins Unglück gestürzt. Schrauben! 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 Immer schrauben! Und wenn du wohl eine falsch gesetzt hast, dann kannst du wieder von vorne anfangen. Das Ding ist schon hundertmal, dass du den Alkohol wieder zusammengesetzt hast. Jetzt muss ich wenigstens. Das macht mich nur Wahnsinn. Meine Herzen sind voll und klotterer von vielen Stufen. Und die Elektronik, der Kabelsalat, das haltet doch keine Sau aus! Ihr seid übermütig! Aber gehorsamer und genügsamer mache ich euch, so wahr ich als von Stoffeln bin! Es ist heiß, Herr! Ja, es ist heiß! Mein Gott, ist das ein Sommer, Herr! Ja, nicht wahr? Immer diese Hitze! Ich geh fast drauf! Ja, fast tropisch! Oh Gott, der Leid! Grausam! Nicht zum Ausfall! Genau! Wir brauchen einen Schattengang! Einen Schattengang! Einen Schattengang! Genau! Einen Schattengang! Schattengang! Das ist besser! Nun denn, ihr müßigen Knechte! Statt zu klagen, baut ihr mir einen Schattengang, damit wir nicht mehr zerschwitzen müssen! Erinnert Monatsfrist, wenn ich hundert große Buchen gepflanzt habe! Und wenn ihr das nicht schafft, dann lasse ich euch auspeitschen, bis nichts mehr an euch dran ist! Und eure Weiber und Kinder werfe ich den Hunden vor! Räumt eure Sachen zusammen. Da hinten zieht den Strom auf. Herrgott Sakrament. Hey da raus! Da vorne, hier tropft es wieder nie. Wir werden verrecken, wenn wir 100m Buchi müssen pflanzen. Was gibt es denn, ihr guten Leute? Der Buchheim, der bringt uns um. Wir krepieren, krepieren mit dir. Ein Buchheim? Kein Problem. Ich kenne die Bäume. Ich liebe die Bäume. Ich fresse die Bäume. Ich töte die Bäume. In drei Teufels Namen, du sprichst dummes Zeug. Kein Mensch kann so etwas, auch wenn er Bäume noch so gut kennt. Ich kenne Bäume auch, bin schliesslich da gross geworden. Vielleicht bin ich ja auch kein Mensch. Ich habe Wagen und Gespann, Pferde, schön, geschmeidig und stark wie Elefanten. Ich arbeite in einer Stunde, was ich in Tagen nicht schaffe. Und dies mit einer Eleganz, mit Schwung und reiner Kraft. Ich bin schön, bin klug, kann springen höher als der Himmel und werfen weiter als der Horizont. Und ich tanze wie ein Gott. Musik. Bitte meine Damen. Hey. Hör mal du. Hör schon? Danke. Musik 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 Jetzt folgen doch zuerst mal nach dem Lohn! Vielleicht ist es ja geringer, als das, was vor uns vom Spiel steht! Ihr Watsch? Warum sag's? Ein Kind! Ein Kind? Ein Kind! Alles! Aber kein Kind! Schön siehst du aus! Alles! Aber kein Kind! Niemals! Mit deinem wilden Haar! Und deinen schwarzen Augen! Schön! Nimm einen anderen Lohn! Du bist anders, als die anderen! Die da! Glut! Eis! Und Sturm! Kein Wurm! Kein Wurm! Schöne Haare! Feine Gestalt! Anmutig! Nimm mich! Wir haben kein neugeborenes Kind! Und dann? Und dann? Du führst mich weg von hier! Wir könnten reisen! Immer weiter! Und dann? Wir fahren ins Süden! Wir schlafen draussen! Wir lassen uns treiben! Nur Luft! Und dann? Und dann? Dann sind wir glücklich! Wir sind eine Insel! Wir zwei! Zwei Fremde unter sich! Und dann? Und dann? Und dann könntest du mich berühren! Wir könnten uns lieben! Unter dem freien Himmel! Mein fein, zarten, starken Körper! Mein Wild! Meine wilden, störrischen Haare! Und dann? Und dann? Und dann? Ich bin heiss! Hast du auch heiss? Heiss ich? Das ist der Föhn! Der bringt mich zum Kochen! Einen Hitzigenwind! Ich will ein Kind! Küss mich! Ich will ein Kind! Schenkst du mir ein Kind? Ich sag's mir! Jetzt oder nie! Ich hab kein Kind! Ich will nicht dein Kind! Ich will irgendein Kind! Ich will's nicht zum Voraus! Und warte aufs Nächste, das ihr in die Wiege legt! Sonst... Geh ich fort! Und komm nie wieder! ...die Sorgen aufzukochen, die ihr mir eingeholt habt! Ich will jetzt meinen Schatzengang! Ich will jetzt meinen Schatzengang! Holt die Bäume her, woher ihr wollt! Es soll nicht meine Sorge sein! Ihr bezahlt mit eurem Leben, wenn ihr den Schatzengang nicht hinkriegt! Schön! Jetzt kommt die Buscheli! Es ist deiner Angst! Ich will nicht mehr! Du hast keine Angst, ich bin bei dir! Du bleibst bei mir! Ich bleib bei dir! Die ganze Zeit! Die ganze Zeit! Versprochen! Ganz fest! Komm, sitz dahin! Und dann bereite ich alles vor für Geburt! Schön schlafen! Schön schlafen! Ich hab das Gefühl, bei dir geht das heute ganz schnell! Hallo! Du! Ich freu mich heute! Ich freu mich so! Ein Kind! Du! Du bist Trocken! Das ist dann schön! Aber das ist nicht unser Kind! Das ist nicht unser Kind! Mach nichts! Nein! Das ist nicht unser Kind! Ich will das Kind! Du machst mir Angst! Was machst du wieder? Du spürst das Köpfchen? Komm! Komm nur zwei, dreimal fressen! NICHT! H leopard! Kull komm! EnICHT! EnICHT! Etwas, kommt Ihr nachlos! Was machst Du hier? Saugaan! Kannst Zeit gehen. Du Praß. Khugg над ich an. Du liederliches Weib. Wie? Wie nimmst du mich? Und ich habe gedacht, du seist etwas Spezielles. Ich habe gedacht, du seist anders als die anderen. Du nimmst mich mit und zeigst mir die Welt. Gib es mir! Nein, mir nicht mehr. Ist es gesund? Schuss, mach ich ganz ruhig ruhig aus. Ganz ruhig. Was ist es denn? Es kommt alles gut. Das meint mich. Ein leichenblasser, rosa, zarter, frischer, neuer Junge. Zerreissen. Zerfetzen. Seid still! Ein Junge, Frischi. Ist es gesund? Ja, Marie. Ein Junge. Ein prächtiger Junge. Schnell! Marie, was habe ich da? Eine Spinne! Eine Spinne! Es macht so weh! Eine Spinne! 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 Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.